Aber mehr oder weniger gut gelöst. So, mir fehlt allerdings immer noch der Campbell. Wart einmal, die Lumpengräfin. Ich krieg doch noch ein Geschenk von dir. Du machst mich zum Lumpengrafen. Ich wusste, dass du mich nicht enttäuschen würdest. Jetzt kann ich endlich in Ruhe am Ufer spazieren gehen. Ich habe dein kleines Geschenk nicht vergessen. Es wartet oben auf dich. Mein Geschenk ist eine Rune. War mir ganz recht. Das geht nie wieder raus. Nie, nie, nie. Jawohl. Ich sagte ihm, zieh es ab. Zieh es ab. Okay, Leut, jetzt hab ich drei Runen. Und damit gönnen wir jetzt den tödlichen Schwarm. Atmen kann. Bin ich der Herr der Ratten? Das geht nie wieder raus. Nie, nie, nie. Achtung, Bürger von Dunwall. John Clavering Boulevard wurde zur eingeschränkten Verkehrszone erklärt. Alle Bürger müssen dort mit einer Durchsuchung oder Festnahme durch die Stadtwache rechnen. Alter, die Lichtwand. Achtung, Mitglieder der Wache. Dieser Bezirk wird ab sofort zum stark infizierten Gebiet erklärt. Die Bewohner müssen sofort zu benachbarten Bezirken oder zur sofortigen Deportation in den überschwemmten Bezirk geleitet werden. Bleiben Sie auf Ihren Posten, bis Spezialisten die infizierten Körper entfernt haben. So, er steht da hinten rum. Da vorne war noch einer. Scheiße. Ich werde dich finden, du Hexenfisch. War mal nicht so ideal. Ich werde dein Versteck finden. Du kannst dich nicht mehr lange verstecken. Wetten doch. Wo ist er? Ich werde dich finden. Keine Sorge, ich find dich schon noch. Ich komme. Alles tot, ich komm von oben. Ich weiß, dass du hier bist. Jetzt hab ich dich. So hilft mir doch jemand! Wo ist er? Stirb endlich! Ich hab nicht. Ich schmeiß mir die Pflastersteine schön. Moment, wir raufen. Nimm das! Ein Raufbold. Du wirst im Fluss landen! Schon immer. Stirb! Ein Fechtmeister. Aber nicht der Beste. Pass auf, die Dame jetzt. Der mit deaktivieren. Lichtwand. Der Holger Square. Die Rune, wo ist die? Da drin. Bin doch ein Runenjäger. Berühmt berüchtigt dafür. Das ist doch die letzte Scheiße. Verkackte Seuche. Ratten. Schlaf, mein Sohn. So, das war die Rune. Die vierte von simme. Hast du gehört, dass die Aufseher Maurus einkassiert haben? Schwarze Magie und so? Verzieh dich! Pass auf, wo Maschine hin. Ja, Kumpel, siehst du nix? Hä? Was? Wieder ein Schatten. Ein tödlicher Schatten. Du, wart emal. Die Goodies, grad zu spät. Oh. Ja, da steht einer. Den schick ich auch noch penna, gell? Freunde, wir düsen jetzt zum Holger Square. Da treibt irgendwo der Campbell rum. Der Lump. Report any sickness. Sprich mit Aufseher Martin. Aha, der ist da vorne. Und Runen gibt er drin, zwei. Die Runen kommen. Hallo Martin. Angeblich fällt einem am zweiten Tag die Haut ab. Stimmt das? Oder ist der Juckreiz das Schlimmste? Oder die Ratten? Jasper, nicht wahr? Es ist gar nicht so schlecht hier drin. Ich vermisse nur Ihre Frau. Ha! Sie lassen sich nicht so leicht Angst machen. Respekt. Das wird schon noch. Ja, du, ha, der Folterknecht. Ausgefoltert. Bitte, Martin. Was für ein Anblick Sie in der Maske bieten. Ich weiß, wer Sie sind und was Sie wollen. Und ich kann helfen. Befreien Sie mich und ich spendiere Ihnen in ein paar Tagen einen Drink beim großen Nichts. Ich spendiere Ihnen 100 Drinks. 100 Drinks, das ist ein Wort. Fühlt sich gut an, wieder gerade zu stehen. Bei 100 Drinks kann ich nicht nein sagen. Vielen Dank, Corvo. Ihre Mission hier und heute ist äußerst wichtig. Wir müssen Emily finden und Campbell töten. Und zwar schnell. Wenn er tot ist, durchsuchen Sie ihn nach seinem berüchtigten schwarzen Tagebuch und dann verschwinden Sie. Campbell trifft sich mit einer Wache namens Curnow, die er meinen Informationen zufolge vergiften will. Vielleicht können Sie das zu Ihrem Vorteil nutzen. Ich kann hier nichts mehr ausrichten, also werde ich mich zum Hound Pits Pub begeben. Wenn ich den Schiffer Samuel sehe, sage ich ihm, er soll im Hinterhof auf Sie warten. Hinter dem Büro des Oberaufsehers. Ja, Kumpel, mach das. Mögen alle Geister Sie leiten und möge der Kopf unseres Gegners zu Boden fallen, ohne dass Sie Schaden nehmen. Pass auf, der Curnow, den such ich, ja. Ganz zufällig. Aha, da ist zu. Aber einen Key brauch ich nicht. Oh. Gib mir die Waffe, oder? Geht ja. Ich las just in den Archiven vom Zeichen des Ketzers. Es klang schmerzhaft. Haben Sie je das Ritual gesehen? Ich habe es niemals zur Anwendung kommen sehen. Nein, es ist sehr selten. Aber ich sah einst jemanden, der das Zeichen trug. Ein ehemaliges Mitglied unseres Ordens, versteht sich. Auf einer Klausur passierten wir ein Fischerdorf und da saß er, bettelnd. Was hatte er verbrochen? Wer weiß. Das Zeichen ist für einen Aufseher oder gar den Oberaufseher reserviert, der unsere Gesetze bricht und für immer ausgestoßen werden muss. Befolgen Sie die sieben Gebote und Sie müssen sich darüber keine Sorgen machen. Das werde ich, Bruder. Die Lage ist schlecht. Könnte es um die Stadt noch schlechter stehen? Kein Zweifel. Das sin jetzt aber ein paar andere Typen, oder, Joey? Wer pfeift da? Geht die Pfeife? Zertreten wie eine Kakerlake. Ich finde, ich will dich den Hunden vorwerfen. Ruppel, nach unten losgegangen. Wachen, zu mir! Ja, schön mit den Granaten. Da, Lunke. Oder davor. Aha. Die Recycling, schön. Sind die berühmt-berüchtigten Recyclingsratten. Da pfeift die nächste Pfeife. Kyrnos Besuch. Dort Tür? Nicht, oder? Eine Springmine. Die mein ich, sollt ich öfters hernehmen. Ja, Mann, kenn ich schon. Der fix, ich häng irgendwo fest. Bei der Tür rum. Da drummert das Besprechungszimmer. Wie schaut denn aus mit den Runen? Alle zwei da drin. Wie schaut da unten aus? Sollen wir uns heute Abend auf Whisky und Zigarren treffen? Ja, natürlich. Aha. Stinkender Kanal. Ja, das kann man ausrauben. Nicht, oder? Von unten. Jetzt is die Frage, wo gehn mer da raus? Aha. Da könn mer ausseh. Wo geht durch? Zu den Zwingern. Scheiße. Möcht in den Zwinger. Wie schaut du aus? Schleich mich durch, ne? Rune. Genau vor der Nosen. Da oben drüber. Ich kann Campbells Tagebuch nirgendwo sehen, Bruder. Das war eine dumme Idee. Wenn er uns hier erwischt. Ich habe doch schon 100-mal gesagt, dass sich Campbell oben mit dem Hauptmann der Wache trifft. Er wird stundenlang beschäftigt sein. Also, such weiter. Und ich hab dir schon 100-mal gesagt, Archer, dass ich sicher bin, dass er sein schwarzes Buch stets bei sich trägt. Wir sind für nichts und wieder nichts in Campbells Allerheiligstes eingebrochen. Psst, hör mal, was war das? Bleib hier. Sein Allerheiligstes. Aber ohne. Da sollt ich vielleicht aa mal einbrechen. Pass auf, da bin ich einekrochen. Da kriech ich ossi. Könnt allerdings nach hinten losgehen. Ja, der lieber gut. Alarm deaktiviert. Soll mir recht sein. Wo is denn der zweite? Ronny schaut weg. Bin fort. Outsider selbst besitzt diese fünf Eigenschaften, mit denen er die Rechtschaffenen bezwingen will. Du, wart einmal, ich hab doch die Nachtsicht, oder? Kann das sein? Ja, Mann, knappe Sach. In dem er unser Herz betreten kann. Er ist subtil, denn viele verrichten sein Werk und wissen es nicht. Er ist stark, denn man kann ihm nur mit äußersten Mühen widerstehen. Er ist weicher als Eis, denn er kann das Herz eines Menschen durch sieben Tore betreten, denn es 70 Geisterarten auf und unter der Erde. Und die Künste und Kniffe der schwarzen Magie sind ungezählt. Und er ist ewig, denn er lebte schon lange, bevor wir geboren wurden. Und sehr gut. Er erzählt die Historie von der toten Sau. Staub sind. Aufseher Sturges. Meine jüngste Schwester lebt bei meiner Frau. Rune, die ist unten. Nutzt aber nicht. Sie interessiert sich für komische Das Besprechungszimmer ist ummert. Numerische Berechnungen. Erst gestern sprach sie den Wunsch aus, Buch zu lesen. Was soll ich tun? Das ist sehr beunruhigend. Eine solch junge Dame ist leichte Beute für den Outsider. Aber hallo. Zur falschen Zeit am falschen Ort gewesen, tät ich sagen. Passiert mir immer. Deswegen hab ich die Kaiserin auf dem Gewissen. Vielleicht erkundigt sich ein verkrüppelter Mann nach ihr. Oder sie entdecken Gegenstände im Haus, die wie mit So, da geht er in den Keller. Das trifft sich gut. Weil ich möcht die Rune haben. Zu den Zwingern, ach so. War die Abkürzung gewesen. Holgers Auge, ja, pfui Deiwel. Wollt grad mal drucken. Ach so, bin ich da erinnert. Das Allerheiligste von Campbell. Und da erinnert er an seine Kunstsammlung, oder wie schön. 300 Münzen wert. Respekt. Meine Mädchen. So, wie kommen die so? Bumskammerl. Elende Pfuscher in Coldridge. Lassen Corvo einfach so entkommen. Wer weiß, was er So, das war die Rune. Hiram, der Lordregent, wie er jetzt. Wie viel haben wir denn? Zwei Stück, gell? Könnte man theoretisch investieren, gell? Mehr Beweglichkeit. Und dadurch erhöhe ich dann die Sprunghöhe und der Fallschaden wird reduziert. Lob ich mir. genannt werden will, vertraut auf die Sokolov-Geräte, die sich überall in der Stadt befinden. Ich bin mir nicht so sicher. Wenigstens ist das Mädchen an einem sicheren Ort. Meine zwei Besuche pro Woche erlauben. sagt dann? Super, Schlafenszeit. Aufseher Sturges, ist der Outsider eine geflügelte Schlange? Nun, Koriander von Morley schrieb, dass solche Schlangen mit den Walen und Leviathanen verwandt sind. In der Tat berichten pandyssianische Seeleute, Kann vielleicht a bissel herfallen, wenn die da rumliegen. So, wie schaut da rum aus? Da war das Besprechungszimmer. Und da hinten die Anweisungen. Seit Anbeginn der Zeit heim. Körperlos, doch nicht ohne Macht und Einfluss. Also, um es zusammenzufassen. Man könnte selbstverständlich, warte mal. Ich glaub, oben rundum. Ich glaub, bevorzuge ich. Wie die Lage? Bestens, oder? Wie schmeiß ich da hinter? Anweisungen. Ich glaub, die reimen jetzt ab. Die Rune is da drin. Aha. Der Alarm. Nein, Mann. Manipulieren. Weg damit. Hat dich die Abriegelung gestern Nacht erwischt? 6 Stunden lang. Haben alles von oben bis unten durchsucht und hatten nichts außer der Brühe zu essen, die wir gratis verteilen. Die Anweisung, jawohl. Habe ich dir erzählt, dass ich einer der Fenster im ersten Stock fand aber keinen Weg nach unten. Als ich zurück wollte, hatte jemand das Aber hallo. Hat den Verschwindebus gemacht. Zeit auf einen Sims. Noch einmal von Martins Plan war, ihn aus dem Gefängnis von Coldridge zu befreien. Keine Frage. Aber warum Corvo? Der Mann, der im ganzen Kaiserreich Jetzt hab ich doch die Mission erfüllt, oder? Oder möcht er noch was? Mache Oberaufseher Campbell bewusstlos. Nicht tödlich. Also, kann ich mir aussuchen. Gefürchtet ist. Er ist so geschickt, wie alle sagen. Er entkam mit der halben Wache auf seinen Fersen. Er hatte Hilfe. Ja, ja. Nimm das! Das ist aber gut. Diese Pfeife immer. Die alte Küste.